willkommen auf unserem Kanal Tree Butterfly. Heute machen wir ein Unboxing über das Playmobil Family Fun Set. Viel Spaß! So, dann schauen wir uns mal als erstes die Rückseite an. Auf der Rückseite sieht man ein Bild, wo die Familie schlafen möchte. Und hier, wie der Vater gerade mit dem Fisch kommt, der Sohn gerade das aufspießen möchte und die Mutter auf der Gitarre spielt. Und jetzt machen wir das mal auf. Jetzt hier draußen, man sieht ja auch schon die Mauer, etwas Grünzeug hier. Die Familie ist auch hier drinne. Und hier sind auch schon mal die Schlafsäcke und die Angel und noch ganz vieles mehr. Und das machen wir jetzt auf. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Falls ja, gebt bitte einen Daumen nach oben. Teilt das Video auch gerne mit euren Freunden. Wir freuen uns auch, wenn ihr unseren Kanal abonniert. Wir freuen uns auch, wenn ihr uns auf Instagram besucht. Da heißen wir Tree_Butterfly_. Tschüssi, bis zum nächsten Mal.